So, angeschlossen haben wir es. Seht da, schon funktioniert es. Funktioniert es wieder, sehr schön. Ja, Sniper AS hat mir gesagt, ich sollte das Scheißding wieder einschicken. Na, innerhalb von 5 Minuten hat man das selber behoben und erspart sich die ganze Scheiße. Erst wieder hinschicken, dann wieder her. Dauert alles viel zu lange. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Tschö.